begrüße dich zurück bei Minecraft. Wie du siehst, wir sind heute woanders. Ich nenn's jetzt einmal im Keramikbiom. Ich weiß nicht, wie das heißt, keine Ahnung. Und zwar, ich hab in der Zwischenzeit wieder ein bissel weiter gespielt und ein bissel weiter bastelt. Wie du siehst, wir haben dort so eine zweite Unterkunft, eine unvernunftige Unterkunft. Und das hat auch seinen Grund. In den letzten 2 Stunden hab ich eigentlich nur das gemacht. Und ich glaub, das ist langweilig, oder? Wenn du das die ganze Zeit sehen musst. Und dann bin ich auf was draufgekommen. Ich mein, ich weiß, ich bin mit viel Infos und vielen Mechaniken und sonstigen Scheiß relativ weit hinten. Ja, sicher mal 20 Jahre, bis ich mal was außerfinde in einem Spiel, ja, keine Ahnung, hat sich die Welt auch schon wieder anders erklärt. Und ich hab die dann in den Ofen reingeschmissen und hab dann die geile Erkenntnis gehabt, dass man da draus was voll Geiles machen kann. In der letzten Aufnahme, die leider nix worden ist, weil momentan grad bissel mein PC herricht, dass er wieder besser geht, war ich da oben und hab einmal so einen kleinen Ausblick gemacht. Oh, gefällt mir ganz gut, was ich da hinten gesehen hab. Dann in Staffel 2. Wir werden also da in der ersten Staffel nicht mehr viel machen. Es sind ja nur 10 Episoden. In Staffel 2, vielleicht kürze ich es auch auf fünf oder sechs Episoden, je nachdem, wie weit wir jetzt da kommen. Weil wie gesagt, Bauepisoden selber werden wir noch genug machen und wir werden auch noch genug sehen. Das Einzige, was ich da versprechen kann für Staffel 2, wir haben einige große Ausflüge vor. Einige ist gut gesagt, im Prinzip sind's zwei. Ich hab da in der näheren Umgebung meiner Bude, die du gleich sehen wirst, zwei Höhlen, die dürften relativ interessant sein. Die Knochen nehmen wir gleich mit. Und zwar, die erste muss da irgendwo sein. Warte mal, wo bin das? Also wurscht, da irgendwo ist eine. Die dürfte etwas größer sein, weil da ist nämlich auch ein Höhlensound gekommen. Und zwar da hab ich einen Erddings aufgestellt und eine Fackel drauf da. Oder haben das die Creeper schon zerrissen? Was natürlich auch sein kann. Ah ja, da unten, da drüben die neue Unterkunft, die zweite. Wo hab ich denn den Scheiß? Genau. Eine ist da. Da dürft sich ein bissel was Größeres erstrecken, sag ich jetzt einmal. Und die möchte ich aber noch erkunden, bevor dieses große Cliffs and Caves oder Caves and Cliffs Update kommt. Passt. Genau, und da ist noch eine. Da ist das. Und da ist auch was. Ich glaube mittlerweile, dass die zwei Höhlen da unterisch zusammenhängen. Falls du dich fragst, bis wann wir in den Nether gehen, kann ich dir nicht verraten. Das kann später werden. Ja. Gleich mal ein paar kleine Infos, falls dich interessiert. Wie du vielleicht im Intro gesehen hast, die letzten zwei Juliwochen und die erste Augustwoche bringe ich keine Videos. Da bin ich in Urlaub. Und da möchte ich 3 Wochen mehr Ruhe haben von YouTube. Ich werde zwar soweit alles vorbereiten in der kommenden Zeit, in den nächsten, ja, 2 Monaten, dass ich keinen Stress hab und hin und her. Ich mein, ich spiel sowieso so oder ich nehm sowieso so auf, dass ich keinen Stress hab. Und in der Infobeschreibung, in der Videobeschreibung hast du Falls du Interesse hägst, ich mach dafür aa ka Werbung, net unbedingt. Ich sag jeder, wer will, der will, und wer mag, wer mag. Jeder mag das, der andere mag das, der mag das, is wurscht. In der Infobeschreibung sind meine zwei weiteren Kanäle. Der zweite Kanal befasst sich mit außertürlichen Dingen, so wie Zugsimulatoren und Österreich-Sachen und Steiermark-Sachen et cetera. Später mal Vlogs, die werd ich aber nach hinten verschieben. Momentan bin ich eigentlich nur am Verschieben, weil ich momentan net viel Zeit hab. Meine Zeit is, was arbeitstechnisch angeht, ein bissel beschränkt momentan. Aber dazu, wenn ich zurückkomm im August, dann mehr. Und ja, und der dritte Kanal, den ich hab, der is eigentlich nur für Videospiele gedacht. In puncto Open World, RPGs. Nur, im Dezember startet das bis dato größte Projekt. Ich mein, ich hätt zwar Fallout 4 gehabt, aber da hab ich nach 250 Episoden gehabt, ich will nicht mehr, ich mag nicht mehr. Im Dezember dann startet The Elder Scrolls Oblivion am dritten Kanal und dort werden die Videos alle 2 Tage kommen. Genau. Also, wenn du Interesse hast, is alles zamt in der Videobeschreibung verlinkt. Nur bitte, du musst Geduld haben bei mir, weil, ja, es is einfach so. Ich hab erstens einmal momentan, meine Zeit is täglich begrenzt ein bissel, hat viel außertürliche Umstände. Und zu guter Letzt dieser Ausgabe oder dieser Episode von Minecraft, bitteschön. Ich hab mir da jetzt ein bissel gespielt. Das is voll geil. Weißt, wie das ausschaut? So wie die 70er, die Hippie-Läden, weißt du? Gefällt mir voll. Da oben die rote Keramik, da die orangene. Und wir werden uns jetzt da, schau her. Ich hab da schon ein bissel vorgearbeitet. Da Werkbank und a Kisten, wo eh noch nix drinnen is. Da kommt aber dann später ein bissel was rein. Ich hab da weitergemacht, ich hab da ein bissel weiter ausgebaut, da hinten, das zeig ich dir später einmal. Wenn mer Zeit, da is, siehst du, was ich da das letzte Mal ein bissel abgebaut hab und einmal umgewerkelt hab. So, schau her. Ja, schon ein bissel Gas geben. Ich hab heute nur begrenzt Zeit, also ich muss schauen, dass ich heute noch ein bissel was aufnehm, dass ich puncto Stress weit weniger behaftet bin. So. Wie du siehst, das wird dann alles zugemacht, außen, nur mit was weiß ich net. Ich vermut eher mit dieser orangenen Keramik, weil da haben wir in den anderen Biom relativ viel. Und bevor die Nacht kommt, möchte ich dir das auch noch zeigen. Da kommt noch a Latter hin, dann schaut der Aufgang da, schaut so aus. So, das kommt auch noch alles weg. Diesen Baum da, den möchte ich aber verbreitern mit Baumstämmen. Da müssen wir aber da ins ganze Biom abmarschieren und uns zusätzliche Baumstämme holen, dass wir den verbreitern können. Weil dann bauen wir uns nämlich den Aufgang, a Leiter, so a Leiterdings, im Baum drinnen auf, gell? Also das wird alles zugemacht, damit wir von Zombies und etwaigen Kreaturen befreit sind. Ja. Und den Rest siehst du dann, wenn's soweit is. Genau, so machen wir das. Ich stell da jetzt wieder das Bett auf. Und ja, ich sag dir dann Bescheid, wann die erste Staffel enden wird. Die wird jetzt bald einmal enden. Das ist jetzt Episode 4. Vielleicht endet sie vorerst einmal mit Episode 5. Und wie gesagt, in Staffel 2 werden wir uns dann in die Höhlen begeben. Ich werde aber in der Zwischenzeit sämtliche Vorbereitungen treffen dafür und werde dann immer wieder so kleine Clips vor die Episode hängen, gell? Also dann, ich wünsch dir was, einen schönen Feiertag, das hab ich am, der wievielte is denn heute? Mal kurz schauen. Heute is der 13. Mai, in Österreich is a Feiertag und man sieht sich. Baba dabei.